Aufnahme läuft. Ich bin gespannt. Jo. Also wer sich jetzt wundert, warum ich nicht mehr Seitenverkehr zu sehen bin, dem sei folgendes Bild empfohlen. Ja, seht, ich habe immer noch Probleme in die Kamera zu schauen. Ich habe auch Probleme mein Handy einzuschalten. Geht doch nichts über eine gute Vorbereitung. Okay, hello everybody. And who is wondering why I'm not looking like a mirror picture? I hope that's a bit correct. It's correct. I have a new camera and I'm going to show you. So. And I hope to improve my videos by using this tool. So I come a bit closer and will try the zoom. Also ich hoffe, dass ich hier mit der Kamera meine Videos etwas verbessern kann. Komme jetzt auch ein bisschen näher. Versuche mal das Zoom. Und jetzt schauen wir mal, was da so am Ende rauskommt. Ja, jetzt ist mein Kopf fast ein bisschen abgeschnitten. Aber das macht ja rein gar nichts, weil jetzt ist die Anlage gut zu sehen. Halt die Anlage nicht, ein Teil von der Anlage. Und ja, das verdanke ich dem Chris, der hat mir die Kamera empfohlen. Und auch der Michael meinte, die könnte ich nehmen. Also habe ich mich dazu entschlossen, hier in Technik zu investieren. Und wir werden bei den nächsten Videos mal sehen, was dabei rauskommt. Jetzt experimentiere ich mal so ein bisschen rum. Im Hintergrund hört ihr einen Zug rollen. Vielleicht kommt er auch noch ins Bild, wenn ich nicht allzu viel falsch gemacht habe. Okay. Chris and Michael told me that this camera would be fine for me, and I believed them and bought it. And now I'm going to try it out and look forward what I will be able to do with that camera. And yes, it happens. Why? Ja, das Problem sitzt immer vor der Anlage. So, jetzt haben wir einen schönen Blick auf die Baureihe 10 mit ihrem Zug. Ich hoffe, der ist auch im Video dann zu erkennen. Zur Not halt auf den Fernseher umschalten. Okay, the problem is always in front of the layout, me. And I hope you'll have a nice view to the class 10 who came along with its train, and I forgot to set the switch correctly. Shit happens. Okay, so weit so gut erstmal. Dann werde ich die Kamera mal in die Hand nehmen und versuchen, so ein paar Bilder jetzt vom Zug und der Anlage zu machen. Okay, now I will take the camera from the tripod and we'll try to make some pictures of the layout and the train running, and okay, we will see. So, okay, that was too early. I'll try some pictures here from the layout. Ja, das war jetzt schon ein bisschen zu früh. Suche nochmal so ein paar Bilder von der Anlage. Hier meine Denkmallok. Entspricht der Lok, die ich als erste, so als Kind, als erste E-Lok geschenkt bekommen hat. Davor gab es noch die eine oder andere Uhrwerkslok, aber die dürften sicher nicht mehr zu beschaffen sein. Zumal ich mich da auch nur noch sehr schwer dran erinnern kann, was das gewesen sein könnte. Okay, that was my loco I got as a little child. The first one, electrical lock.
logo I received, and I'm curious to see how it works now with a new camera. So, der Zug nähert sich. Okay. Mit der Kamera. Okay. Hier haben wir Museumslok Nummer 2. Also die zweite Lok, die ich als Kind zum Spielen bekam. Ja, damals war Front- und Hecklicht noch ein Sonderzubehör. Gab es nur für viel Geld. Ich glaube, das vergisst heute auch manch einer. Modellbahn war noch nie ein billiges Hobby. So. Okay. Schenken wir mal über die Anlage. Das ist vielleicht nicht so interessant. So. Jetzt mit so viel Schwätz können wir auch nochmal einen Sound anmachen bei der Dampflok. Auf dem wir ein bisschen schwätzen. Okay, I stop talking now so we can hear the sound of the logo, I hope. So, also ich habe jetzt mal die Baureihe 10 mit ihrem langen Zug an den langen Bahnsteig gestellt. Sorgt jetzt ein bisschen für Chaos im Bahnhof, aber das tut mir nicht alles für die Videoaufnahmen. Alles für den Kanal, wie Michael sagen würde. Okay, dann wollen wir das Schätzchen mal losfahren lassen. CC hin. So, rückwärts einparken mit dem Dampfzug. Okay, driving backward with the steam engine. Get the right position in the station.
So, Ast. Astdach hier vorne. Dann mal die Weiche richtig stellen. Und auch die Kreuzungsweiche hier oben. So. Ja, das sieht sogar. So. Der Schätzchen hat ein bisschen die Sprache verschlagen. So, und wieder die Weiche. Nicht sehen. Da sind wir. So. Und Zug rollt auf sein Abstellgleis oder auf sein Standgleis. Abgestellt sind sie ja nicht. Sind ja noch im Museumsbetrieb, die Loks und Wagen. Ja, also ich habe jetzt in letzter Zeit schon mal Kritik gehört, warum ich denn unbedingt Englisch sprechen müsste. Und ich könnte, er sollte es doch lassen. Ich sage euch eins, Leute, solange ich noch einen englischsprachigen Zuschauer habe, werde ich auch englische Texte mit reinsprechen. Das war's dann erstmal für heute. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen Spaß gemacht, mich bei meinen Experimenten zu begleiten. Und ich hoffe, wir sehen uns wieder. Okay, that's all for today. I hope you will enjoy seeing me with my experiments here with the new camera and the layout. And I hope to see you again. Bye bye und tschüss.